Ja Leute, herzlich willkommen endlich mal wieder hier auf meinem Vlog-Kanal. Lange ist es her, dass ich hier irgendwas hochgeladen habe und wahrscheinlich ist es auch generell lange her, dass ihr irgendwo was von mir gehört habt. Denn weder auf Instagram noch auf diesem Vlog-Kanal hier habe ich in der letzten Zeit groß was von mir hören lassen, beziehungsweise eben was hochgeladen. Und ich möchte einfach mal in diesem Video ganz kurz darüber reden, was denn eigentlich so abgeht in meinem Leben gerade, denn das ist eine ganze Menge und ich habe gedacht, es ist einfach mal sinnvoll, so ein Video aufzunehmen hier auf diesem Kanal, wo ich so ein bisschen erkläre, was denn gerade los ist und wieso so lange keine Videos kamen und wie es vielleicht jetzt weitergeht und wieso ich gerade mit einem Auto gefahren bin und wieso ich hier am Bodensee sitze und so weiter und so fort. Ich würde sagen, das klären wir in diesem Video einfach mal ein bisschen auf. Ich werde sowas Ähnliches wahrscheinlich auch nochmal auf meinem Hauptkanal machen, damit ich einfach auch dort so ein bisschen erkläre, was abgeht. Aber das wird wahrscheinlich noch ein paar Tage auf sich warten lassen und wahrscheinlich auch nicht so ausführlich sein, wie ich es jetzt hier erzählen werde, weil ich einfach auf diesem Videotagebuch-Kanal so ein bisschen alles zusammenfassen will, was so passiert ist und so ein bisschen vielleicht auch einen Ausblick geben will, was eben so die nächste Zeit abgeht. Ich würde sagen, wir fangen einfach mal damit an, dass ich in den letzten Videos angekündigt habe, dass es auf eine große Reise geht. Und diese Reise haben die Leute, die mir auf Instagram folgen, auch mitbekommen, beziehungsweise die kann man auch da im Nachhinein noch in den Highlights sehen. Und ich habe das Ganze natürlich auch gevloggt. Das Ding ist aber, dass ich in der letzten Zeit echt wenig Zeit zum Schneiden hatte. Und da wir diese ganze Reise mit 2 Kameras aufgenommen haben und das Ganze 5 Videos werden, habe ich es einfach in der letzten Zeit nicht geschafft, das Ganze anzufangen zu schneiden, geschweige denn hochzuladen. Und deswegen, diese 5 Videos werden auch auf jeden Fall kommen. Das war ein mega cooles Vlog-Projekt, aber es dauert halt einfach noch ein bisschen, das zu schneiden. Ich kann euch zu dem jetzigen Zeitpunkt noch nicht sagen, wann diese Videos online kommen werden. Ich werde mein Bestes geben und versuchen, das so früh wie möglich zu machen. Aber da wir das Ganze eben auch in einer Woche gemacht haben, will ich versuchen, alle relativ gleichzeitig fertig zu haben, sodass ich sie dann einen Tag nach dem anderen hochladen kann, damit das Ganze einfach wieder zusammenpasst. Und natürlich ist es dann ein bisschen von der Zeit verschoben. Wahrscheinlich wird es erst in ein paar Wochen online gehen können. Aber ich habe mir gedacht, ich will das jetzt nicht noch schnell irgendwie zusammenschustern, sondern ich will da ein richtig cooles Vlogprojekt rausschneiden und das dauert einfach noch eine Weile und deswegen müsst ihr euch da auf jeden Fall noch ein bisschen gedulden. Aber auch neben dieser Reise ist natürlich noch eine ganze Menge passiert. Als Hauptding natürlich, dass ich mein Abitur fertig geschrieben habe. Ich weiß nicht, ob ich es in dem einen oder anderen Video schon erwähnt habe, aber ich habe ja auch ein paar Videos zu der Abiturvorbereitung generell gehabt auf diesem Kanal. Aber dieses Abitur habe ich eben geschrieben und danach war eine ganze Zeit erstmal, wo ich auf meinem Hauptkanal ein paar Vlogs gemacht habe und auch hier ein paar Sachen kamen, aber halt nicht regelmäßig, sondern immer mal irgendwas, wenn ich Bock hatte. Und generell habe ich da auch einfach noch viel Zeit mit meinen Freunden verbracht und einfach gemacht, was mir dann eben Spaß gemacht hat. Und das Ganze ging so ungefähr einen Monat und ab 1. September bin ich dann umgezogen. Und zwar, wie man unschwer wahrscheinlich erkennen kann, hier an den Bodensee. Und ich habe auf diesem Kanal schon mal so ein bisschen was angeteasert. Da könnte natürlich keiner wissen, dass es hier darum aber ich kann euch einfach kurz den Einspieler hier mal einspielen. Ja Leute, wo ich gerade bin, das werdet ihr wahrscheinlich eher weniger raten. Vielleicht habt ihr schon ein bisschen was gesehen, aber ich möchte da jetzt nicht genauer drauf eingehen. Ihr werdet früher oder später noch erfahren, was hier eigentlich abgeht. Und da das Ganze sowieso noch nicht ganz sicher ist und dann noch ziemlich viele Fragen im Raum stehen, selbst für mich, muss ich dann noch ein bisschen überlegen. Ihr werdet auf jeden Fall irgendwann das alles mitbekommen. Da konnte man natürlich jetzt nicht viel draus entnehmen aus diesem Videoclip, weil ich zu dem Zeitpunkt einfach noch nicht sicher irgendwas wusste. Aber jetzt kann ich euch erklären, um was es da sich genau handelt. Und zwar war ich zum Zeitpunkt, wo dieses Video jetzt gerade aufgenommen wurde, was ihr gerade gesehen habt, am Bodensee Probearbeiten für einen Bundesfreiwilligendienst. Wer nicht genau weiß, was es ist, das heißt einfach, dass man ein Jahr wo freiwillig angestellt ist und dort arbeitet. Und in dem Jahr kann man sich einfach so ein bisschen überlegen, was in der Zukunft so kommt. Und genau deshalb habe ich mir auch das ausgesucht, weil ich wollte auf jeden Fall irgendwas machen und nicht nichts machen nach der Schule. Und deswegen war ich da einmal Probearbeiten, hier eben am Bodensee in der Nähe. Und da bin ich jetzt auch letztendlich hingegangen. Das heißt, seit 1. September arbeite ich hier. Und das ist eben auch ein Grund, wieso in der letzten Zeit wenig online kam, weil ich einfach da fest arbeite, von Montag bis Freitag, beziehungsweise auch Samstag und mich da auch nach einem Umzug erstmal einrichten musste. Wahrscheinlich kennen das viele von euch. Nach dem Umzug muss erstmal eine ganze Menge gemacht werden und so musste ich eben auch eine ganze Menge machen. Und jetzt finde ich so langsam Zeit, noch ein paar Sachen mehr zu machen und deswegen habe ich mich jetzt auch dazu entschlossen, dieses Video aufzunehmen. Ich werde da jetzt nicht ganz ins Detail gehen, ich werde wahrscheinlich an anderer Stelle nochmal genauer was zu diesem ganzen Bundesfreiwilligendienst erzählen, weil ich erstens glaube, dass es für viele andere Leute auch sehr spannend sein könnte und zweitens euch einfach auch ein bisschen erzählen will, was ich denn eigentlich hier so mache. Aber das wird jetzt auch den Rahmen dieses Videos sprengen, deswegen wollte ich lediglich das mal gesagt haben und das ist eben auch ein Grund, dass jetzt weniger Videos online kommen, beziehungsweise ich jetzt eben versuchen werde, ein paar mehr aufzunehmen.
mit den Vlog-Sachen ist es natürlich so ein Thema, denn ich habe bei dieser Reise wieder gemerkt, es macht mir einfach richtig Spaß zu vloggen, wenn wir irgendwo unterwegs sind. Manche eintönige Sachen wie hier, da lohnt es sich für mich einfach nicht zu vloggen, beziehungsweise macht mir auch einfach keinen Spaß und ich möchte lediglich das hier auf Kamera festhalten, was mir selber Spaß macht, weil ich glaube, das ist dann auch für alle anderen spaßig und interessant. Und deswegen werden wir einfach mal schauen, was in der nächsten Zeit auf diesem Kanal hier so kommt. Ich habe verschiedene Ideen, was man vielleicht machen könnte. Ich könnte mir vorstellen, vielleicht zu meinem Auto ein bisschen was zu machen, weil da gäbe es auch noch eine ganze Menge, was man da auf Video festhalten kann vielleicht. Das habe ich ja schon am Anfang des Videos hier so ein bisschen in ein paar Einspielern hat man es wahrscheinlich gesehen. Und ja, das ist mein Auto. Das brauche ich hier einfach, weil ich hier ein bisschen auf dem Land bin und damit ich einfach nach Freiburg fahren kann und hier rumkommen kann. Vielleicht kommt da in der nächsten Zeit was oder sonst was. Ich werde mir einfach irgendwas überlegen. Aber das ist auf jeden Fall mal so der grobe Stand. Was natürlich auch genial ist, dass ich hier am Bodensee bin. Das heißt, ich werde eine ganze Menge Aufnahmen auch hier machen können. Beziehungsweise ist einfach hier, wenn man sich das so anschaut, gerade am Abend so eine mega schöne Location. Deswegen habe ich mir das jetzt auch fürs erste Video ausgedacht. Und ich meine, mit dem Auto kann ich hier auch irgendwo hinfahren und einfach ein paar coole Videos einfach mal machen, wenn ich Bock habe. Das wird man einfach sehen, was so in der Zukunft kommt. Aber das sollte auf jeden Fall mal jetzt so eine kleine Information auf diesem Kanal hier gewesen sein. Was ich euch wärmstens ans Herz legen kann, ist mein Instagram-Account, denn da kommen immer mal ein paar lustige Sachen online, beziehungsweise generell werde ich auch einfach mit ein paar Bildern hier das Leben hier dokumentieren, beziehungsweise einfach euch zeigen, was hier so abgeht. Ich werde euch das Ganze auch nochmal in der Beschreibung verlinken, das heißt, ihr könnt einfach mal vorbeischauen, vielleicht ein Follow da lassen. Und dann werdet ihr auch so ein bisschen mitbekommen, was ich vielleicht so täglich mache. Ich möchte an der Stelle noch nicht so viel versprechen. Wir werden einfach schauen, was in der nächsten Zeit so passiert. Und natürlich gehe ich hin und wieder auch mal nochmal nach Freiburg. Das heißt, ich werde da mit den anderen vielleicht auch noch ein paar Videos dann hin und wieder aufnehmen, die ich dann hier hochladen kann. Das werden wir dann einfach sehen. Ich glaube, ich konnte die groben Informationen einfach mal ganz kurz hier in diesem Video wiedergeben. Und ihr könnt natürlich auch auf meinem Hauptkanal noch vorbeischauen, da wird in der nächsten Zeit auch noch so ein Informationsvideo dazu kommen. Und dazu habe ich noch ein paar coole Produkte zum Auspacken, das heißt, wenn ihr das nicht verpassen wollt, dann schaut ihr gerne mal vorbei. Und ja, ansonsten würde ich sagen, wir schauen, was in der nächsten Zeit so abgeht. Ich halte euch auf jeden Fall auf dem Laufenden. Und die Videos von der Reise, die kommen auf jeden Fall in der nächsten Zeit. Ich werde mich jetzt so langsam mal an den Schnitt ransetzen und das wird auf jeden Fall mega cool werden. Ich werde euch aber auch noch mal rechtzeitig auf Instagram Bescheid geben, wenn das Ganze dann online geht. Dann würde ich sagen, ich wünsche euch noch einen schönen Abend und wir sehen uns dann in einem der nächsten Videos wieder. Also macht's gut, haut rein. Wir sehen uns. Bis dahin. Ciao.